Vor langer, langer Zeit hat es mal monatelang fast nie mehr geregnet. Teiche sind leer geworden und die Bäche ausgetrocknet. Tiere sind fast verdurstet. Da sind sie mal zusammengekommen und haben beraten, was man machen könnte. Der Löwe ist gekommen, der Bär, der Wolf, der Büffel, der Elefant, der Fuchs, der Aff und auch der Hase. Der Fuchs war schon damals einer der Gescheitsten. Er hat lange nachgedacht und auf einmal gerufen: «Ich hasse! Wir tun ein tiefes Loch graben. Vielleicht hat sie in der Erde noch Wasser. Und wenn es dann mal regnet, tut sich das Wasser dort sammeln und wir haben einen Brunnen, wo wir schaufeln können.» Der Bär nickt mit seinem dicken Kopf. Der Aff macht vor Freude den Bürzelbaum und der Elefant trompetet: «Oh, gut, gut, wir fangen gerade an graben.» Alle anderen Tiere sind auch einverstanden gewesen und haben sofort angefangen zu arbeiten. Sie haben gekratzt und geschabt und gekrabbelt und gebohrt und gekrabbelt. Es war mühsam. Sie hatten ja keine Schaufel. Und darum haben sie Pfoten, die Haufe, die Kralle und den Rüssel gebraucht, um zu arbeiten. Nur ein Tier hat nicht geholfen. Der kleine Hase. Der hat gedacht: «Mit meinen kleinen Pfötchen komme ich ja nie hin. Da tue ich lieber ein bisschen trümmeln.» Der Hase hat nämlich gern Musik gemacht. Immer wenn er einen hohlen Baumstamm gesehen hat, hat er drauf rumgetrümmelt. Die anderen Tiere haben plötzlich gemerkt, dass der Hase nicht mitschafft. Sie haben ihn aufgeschickt. Er soll ihn holen. Hase! Komm, geh helfen, graben!» Der Schlaumeier aber hat sich den Bauch gegeben und gejummert: «Ich kann nicht, ich habe so schöne Bauchweh. Ich, ich muss Umschläge machen. Also heute kann ich ganz sicher nicht kommen. Heute kann ich nicht graben.» Da ist der Aff wieder gegangen. Am nächsten Tag kommt der Löwe zum Hase. «Komm jetzt endlich, komm helfen graben!» Aber der Hase jummert: «Ich kann nicht. Mir hat ein Wespe ins Ohr gestochen. Jetzt muss ich den Kopf ganz ruhig heben. Ganz ruhig. Ich habe sicher Fieber. Schau nur, wenn ich mit den Zähnen klappere.» So hat der Hase immer neue Ausreden erfunden und hat nie mitgeholfen beim Graben. Die anderen Tiere aber haben geschafft und geschafft und geschafft. Und endlich ein grosses Loch gehabt und aus einer Quelle tief unter dem Boden ist Wasser rausgesickert. Das Loch hat sich gefüllt und die Tiere konnten saufen, so viel sie wollen. Und wer kommt jetzt auf einmal anzupsen? Der Hase. Der Giraffe schupft ihn weg. «Dampf ab, du! Du hast nicht geholfen beim Graben. Jetzt brauchst du auch nicht zu saufen. Weg da!» Den ganzen Tag haben sie den Hase nicht trinken lassen. Aber die Nacht, wo die anderen Tiere geschlafen haben, schleicht der Hase verstohlen zum Loch und sauft sich voll. Wo am nächsten Morgen die anderen Tiere zum Brunnen kommen, was findet sie? Die Spuren von der Hasenpfoten. Der Bär brummelt: «Dem Loser wollen wir es zeigen. Heute Nacht will ich den Brunnen bewachen.
Was wär mir jetzt noch lustig, das? Am Abend sind die anderen Tiere geschlafen. Aber der Bär hat neben dem Brunnenrand gewacht. Es geht nicht lang, da hoppelt etwas durchs Gestrüpp und will Wasser trinken. Der Hase. Wo er sieht, dass der Bär neben dem Brunnen liegt, hat er zuerst nicht recht gewusst, was er machen soll. Aber dann ist ihm auf einmal etwas in den Sinn gekommen. Er versteckt sich hinter einem dicken Busch, trümmelt auf einem Baumstamm und singt dazu mit einer verstillten, höheren Stimme. Lalala, Bär ist immer nur zwingselt um heute ist eine besondere Nacht. Er spitzt die Ohren und schaut umeinander. Wow, was ist auch das für eine schöne Musik? Oh, schön ist das. Oh, so etwas Schönes habe ich noch nie gehört. Jetzt haltet der Bär nicht mehr aus. Er fängt an tanzen und tanzen und tanzen, bis er ein grosses Stück vom Brunnen weg ist. Der Hase aber rennt ja im Schuss zum Wasser und trinkt. Dann ist er im Wald verschwunden. Am nächsten Morgen, was findet ihr am Brunnen? Die Spuren von der Hasenpfoten. Sie haben den Bär ausgelacht. Du bist ein feiner Wächter, du. Der Hase, der hat dich schön am Seil abgelassen. Da hat es ja wieder Spuren. Also, heute muss der Aff den Brunnen bewachen. Der passt dem besser auf. Wo es dunkel wird, güchselt der Hase wieder durchs Gestrüpp durch. Er sieht den Aff am Brunnenhöckle und fängt an zu trümmeln und zu singen. Der Aff schaut zuerst im Brunnen ab. Was ist denn das? Schöne Musik. Aus dem Brunnen kommt's nicht. Ist das schön. Konzert von den Blättern. Nein, von den Blättern kommt's auch nicht. So etwas Schönes habe ich noch nie gehört. Der Aff tanzt und tanzt. Selig tanzt er immer mehr vom Brunnen weg. In den Wald hinein. Der Hase nicht wie er los zäpft. Und trinkt Wasser. Wo am nächsten Morgen die anderen Tiere wieder die Spuren vom Hase sehen, sind sie gar nicht mehr draus gekommen. Warum hast du auch nicht aufgepasst, du dumme Neff? Der Freikagel ist ja schon wieder da gewesen, geh schlafen. Ich habe halt auf einmal wunderbare Musik gehört. Und da musste ich schauen, wo die herkommt. Und dann, bin ich halt gegangen und in dieser Zeit hat der Schluffi Wasser gestibitzt. Die haben einander angeschaut und auf einmal fängt der Leu an zu heulen. Wenn da die Nacht so schöne Musik ist, wollt die Augen hören. Ich komme heute Nacht wachen. Und die anderen Tiere rufen alle, ich auch, ich auch. So hocken sie abends alle um den Brunnen herum und warten. Der Mond ist aufgegangen. Der Hase kommt an zu schleichen, sieht die ganze Gesellschaft und fängt an zu singen. Die haben gehört und dann fangen sie an zu tanzen.
Wald rein. Immer um den Brunnen rum und um den Brunnen rum und um den Brunnen rum. Das hat jetzt erst nicht recht gewusst, was er machen soll. Aber auf einmal ist dem Schlaumeier wieder etwas eingefallen. Er kommt im Unschi zum Wald aus und hoppelt zu den anderen. Dabei hat er gesungen und träumelt, so schön wie noch nie. Aber gerade, wo es am schönsten war, hat er aufgehört. Hey, mach weiter. Hör nicht auf. Es ist so schön, brummelt der Bär. Aber der Hase schüttelt den Kopf. Nein, es geht nicht mehr. Ich bringe kein Tönli mehr raus. Ich bin ganz ausgerechnet. Da ruft er auf. Du musst halt Wasser trinken. Und der Bär sagt, es hat ja genug Wasser. Alle Tiere haben dem Hase Platz gemacht. Und er hat getrunken und getrunken und getrunken, bis ihm die Tore gewackelt haben. Nachher hat er wieder angefangen. Trümmeln und singen. Und die ganze Gesellschaft hat getanzt, bis der Mond untergegangen ist.